Ja, ich gebe mir zwar noch ein paar Minuten, aber also, ja, aber dort sind wir vorher auch schon gewesen. Da hat es auch schon besser ausgesehen. Was geht hier vor? Was geht es euch an? Ja, Oswin, musst nicht. seid still. Es tut mir leid. Wir probieren es jetzt Ihr mal ein kommt paar zu einem Minuten. Hä? schwierigen Zeitpunkt. Dieser Verrückte ist einfach in die Stadt getorkelt und hat Ärger vom Zaun gebrochen. Dämonen aus den Ruinen. Töten uns alle, töten uns alle. Aktuell ist besser. Oh, Halleluja. Wovon redet er? Okay, dann lassen wir es jetzt mal so. Kommt, ich erkläre es euch. Gut. Also. Ja, es ist ein bisschen besser Etwas sieht es bei mir Böses schon regt aus. sich in den Ruinen im Norden. Der arme Mönch dort muss hineingegangen sein. Selbst ein heiliger Mann wie er wurde von dem, was er sah, in den Wahnsinn getrieben. Ah, Ihr müsst euch da draußen schützen. Ah, da kann man Sachen kaufen. Okay. 126 Gold hätte ich. Okay. Schaden pro Sekunde. Was ist der Haken? Was ist der Unterschied? Sein Leben beim Töten eines Gegners. Aha. Ah, der hat noch Dings. Sens, okay. Dings, Lifesteal. Ah, ist eine langsame Waffe, okay. Ich nehme das. Because I can. Nein, es ruckelt schon ziemlich, seht ihr's? Das Feuer sieht gut aus, aber ich sollte es noch im Auge behalten. Nicht, dass es ausgeht. Wie bitte? Habt ihr etwas gesagt? Speedrun, wo noch nie Diablo gespielt habe. Genau. So früh im Game ist es wurscht, was ich nehme. Okay. Was. Endlich jetzt das Schuss von schon. Könnt ihr uns vor dem beschützen, was dort draußen lauert? Wir können uns an niemanden sonst wenden. Das Böse sammelt in diesen Ruinen seine Kräfte. Ich werde es vertreiben. Wirklich? Oh, vielen Dank. Holy shit! Kontrolle ist mir fast am Boden gefallen. Also kann ich Fähigkeiten. Was kann ich machen? Moment. Kann ich da jetzt ausrüsten? Anlegen. Ah. Ah, was? Ja, zwei. Oh, lol. Hä? Okay, egal. Mit Erbe und Fähigkeiten, genau. Kann ich jetzt auswählen. Was empfiehlt ihr mir? Knochensplitter. Blutsturz. Verspritzt das Blut eines Gegners. I. Zersetzen. Das tönt irgendwie nett. Blutige Ernte. Das klingt cool. Zersetzen würdest du schon nehmen? Also nehmen wir Zersetzen. He? Gut. Also. Gut, nehmen wir das. Also, oh, ja. Also es muss ein bisschen ruckeln. Oh Mann. Steffi komplett überfordert. Ja, nein, das Ding ist, wenn mir etwas aus dem Konzept bringt, das ist eben gerade so Sachen wie, dass es nicht funktioniert und dass ich alles neu muss starten und das schießt halt an, weißt du, was ich meine? Das ist halt echt nicht cool, wenn es nicht die ganze Zeit ruckelt, du weißt nicht, an was es liegt, wo deine Grafikkarte ist eigentlich up to date. Von dem her, ja, I don't know. Es ist halt schade. Also es produziert Leichen. Oh ja, gerne Leichen. Ah. Was ist mit dem Wir werden Mönch? für ihn tun, was wir können. Vielleicht muss er aber erstmal im Schuppen bleiben. Hässig, Er hat genau. versucht, Oswins Finger abzubeißen. Ja, nein, wir haben nicht gerne Menschen, die Finger abbeissen. Gehen wir mal da rauf. Was ist da oben? Also ist das ein bisschen Open World? Kann ich da eigentlich basically jetzt her, wo ich will, oder wie? Die Straße ist blockiert. Sie sollte wieder frei sein, wenn sich der Sturm gelegt hat. Muss ich das drüber laufen? Oh Mann. Dann wird der Leichenexplosion gefallen. Oh Gott. Was, Obacht. Obacht. Ui, ui, ein Bär. Ein Eisbär. Oh. Das ist schnell gegangen. Also es sieht auch schon ein bisschen besser aus als vorher. Handschuhe. Neuer Gegenstand. Okay. Ja, Handschuhe nehmen wir immer gern. There you go. Heiltränke, okay. Und noch gern. Das ist irgendwie fancy. Also irgendwie finde ich das noch cool, so mit dem Minions beschwören. Ich kann aber nicht mehr als 4 haben, kann das sein? Ja, sieht auch, ja, ich kann wirklich nicht mehr als 4 haben. Schade. Schade! Das ist wirklich schade. Moment. Was ist hier? Gehen wir mal rein. Bevor wir raufgehen, gehen wir rein. Es ist deutlich besser, ja. Es ist definitiv besser. Aber es ist natürlich sehr frustrierend, die ganze Geschichte vorher und jetzt noch mit der Qualität. Sie ist halt schon nicht so hure geil. Wäre halt schon schön, wenn ich sie in einer anständigen Qualität könnte spielen. Jetzt sind wir wieder raus. Hä? Was ist jetzt da los? Arktischer Bär. Was ist jetzt hier? Ah, da durch. Seht ihr? Es ruckelt wieder hure. I cry. Da ist ja gar nichts. Die geht nicht mal auf, wenn ich drauf stehe. Das wär witzig gewesen, wenn sie einfach wäre aufgegangen. Eisengolem. Das klingt cool. Hey Bro, kommst du mit? Ein bisschen looten hier. Hey und du, hure Träumer! Da wird geschafft, nicht um Zeug herumgeträumt. Tagträumen kannst du ein anderes Mal. Oh yeah! Money, ganz viel. Du nicht jinxen, ja, nein, komm, also bitte. Was ist erst ab Level 25? Ein Dungeon? Nein, ein Dungeon möchte ich also schon noch nicht gerade. He? Ja, es hat immer so einen kurzen Ruckler und dann ist gut, ja. Ah, er hat Stufe 3. Okay. Sexy. Ah ja, ein Fertigkeitenpunkt hier. He? Ey. Yeah. Okay, ist gut. Es ist gar kein Bock. Gut. So, und jetzt? Was hat ihr Lust? Knochensplitter, Blutsturz, verspritztes Blut fügt ihm 9 Schaden zu. Dann haben wir hier noch 4 pro getroffener Gegner schwingt ein geisterhaftes Sensenfreude. Das ist dann aber schon cool irgendwie. Ultra Freeze, ja, mega! Also es ist echt ein bisschen traurig. Lilith killen und der erwecken, dass sie das ganze Endgame für dich fertig macht. Das wäre ja gut. Ich würde mich auf eine Basisfähigkeit konzentrieren. Also zersetzen, weitermachen in diesem Fall. Also, dann machen wir das. Merci für den Tipp. Entschuldigung. So. Ja, ich habe mich gerade beim Skelett entschuldigt, dass ich es getötet habe. Huch. Das sieht irgendwie falsch aus. Was ist, mache ich das? So, das ist irritierend. Ja, meine Fähigkeiten noch überhaupt nicht im Griff. Ich schnalle gar nicht, was ich mache und was das Gegner machen und was das irgendwie schon etwas ist. Es ist irgendwie so, I don't know. Also, versteht mich nicht falsch, aber es passiert noch so nichts. Irgendwie. Was ist das eigentlich? Das kann ich nicht irgendwie nehmen oder so. Das ist noch weird. Also, wisst ihr, was ich meine? Es ist nicht anspruchsvoll oder so. Ich hätte ehrlich gesagt gehofft, es ist ein bisschen schwieriger. Mit B kannst du übrigens ausweichen. Ja. Aber I don't know, also das Gefühl, I don't need. Ja, einmal jetzt noch nicht. Tunika. Es ist halt, glaube ich, wirklich einfach Hack and Slay. Und Hack and Slay finde ich halt auch so ein bisschen lame. Oh, jetzt. Jetzt passiert ein bisschen etwas, hä? Ui! Ich bin im Gift drin gestanden. Okay, es passiert doch mal ein bisschen etwas. Ich habe es gejinxt. Sehr gut. Beziehungsweise vielleicht kann ich mal noch ein paar Sachen ausrüsten. Was ist das da hier? Das kann ich sicher ausrüsten. Das da hier. Das ist nicht wirklich etwas, oder? So. Habe ich noch irgendwie Flasks oder, oh, oder etwas? Da Verbrauchsgegenstände. Habe ich nichts. Hä? Warum habe ich nichts? Ich habe doch vorher überall gehabt. Heilen, Steffi. Ja, wie? Ah, mit LB. Wo ist LB? Da. Entschuldigung! Das ist mir neu! Sagt doch früher Bescheid! Bis die Elite-Dinger kommen. Ja. Oh, eine Sense. Da ist schon mal eine Kiste. Aber ja, ich hoffe, wenigstens ist es amüsant für euch. Auch für die, die das Game schon ein bisschen kennen. Oh, Beischutz. Moment. Kann ich nämlich auch grad, kann ich nämlich auch noch nicht. Gut. Ist auch noch gut. Gut. Yeah. Ein bisschen up to date, sehr gut. Wir laufen im Kreis, das ist auch gut. Aber, das ist ein bisschen Gold, das ich liegen. Das sieht irgendwie bösartig aus. Siehst du, hätte mich heilen können. Das heisst, sie hat nicht mal etwas gebraucht. So, gehen wir weiter. Trigger ist real, ja, anscheinend. Oh, hey Polly, wie geht's dir? Der Typ, der draussen Rasenmähen tut, tust du schon das 5. Mal einen Stein. Was? Im Inventar kannst du übrigens mit Y-Gegenständen miteinander vergleichen. Du, wenn da Minus oder Plus steht, ist es schon genug verglichen. Aber ja, danke für den Tipp. Hey, das sieht bösartig aus hier. Gut. Ja, Ja, laufen wir da mal ein bisschen weiter im Zeug rum und schauen, was wir da noch so finden. Und ein bisschen können looten. Und vielleicht wird es dann mal noch ein bisschen spannend. Mann, das ist einfach wie ein Labyrinth. Da kommen sie. Ei, ei, ei. Ich erschrecke jedes Mal hure, Mann. Was soll das? Oh. Oh. Sprachen lernen mit Babbel. Fies. Also der hat gesagt, auf die konzentrieren. He? Also, dann machen wir das doch. Da haben wir noch zwei. Ich bin noch nicht bereit. Ich bin noch nicht bereit. Die killen ja alles für mich. Das ist eigentlich noch chillig. Eigentlich kann ich so gemütlich durchlaufen und Gegner, also meine Mobs da, meine ehrenwerten, ehrenvollen Skelett-Minions, die machen ja eh alles für mich kaputt. Also von dem her... ist eigentlich noch fancy. So. Ein feuriger Gefall. Ui. Hast du das gemacht? Sag mal. Sind die irgendwie... Die sind immer gross stärker oder so, oder? Das kommt gar nicht auf Gegner drauf an. Ob sie stärker sind. Also, wenn ich einen Gegner kille, der stärker ist als der Gegner, den ich vorher zu einem Minion beschworen habe, also zu einem Skelett-Toten beschworen habe, you know what I mean, die werden nicht stärker, oder? Die werden wahrscheinlich erst mit dem Level mit mir stärker und mit dem Upgraden und so weiter. Ja. If you know what I mean. Lag! Ja, bist du denn schon rundherum gelaufen, oder wie? Ich glaube, sie sind manchmal ein bisschen verwirrt. Der eine ist immer ein bisschen im Tag träumen, die anderen laufen einfach irgendwo durch. Ah. Steffi ist immer mittendrin statt nur dabei. Das ist ja so, ja. Mit Select rufst du Map gross aus. Ich spiele aber mit Controller. Aber so wie du mir gesagt hast, Patrick. Was? Da hinten hat es einen Boss? Was sind eigentlich die Bubbles da? Sind das meine Potions, die ich keine mehr nehmen kann, wo ich schon voll bin? Also, ihr wollt abstimmen, ob ich den Boss schaffe. Das heisst, da bin ich in einem Dungeon inne. Ist das ein Dungeon? Hey, kommt mit. Nicht trödeln! Nicht trödeln, nie im Moment. Ich habe doch vorher irgendetwas gefunden, nicht? Da hier ist neu. Gut. Was ist los? Das kann ich keinen Spaß mit Y. Ja, das mache ich eh die ganze Zeit. Ah, oh, davor sieht es aus, als wäre es etwas Böses. Enthaupteter Priester. Der mutiert jetzt sicher zum Endboss. Oh. Ah, da ist er ja schon. Hm. Ich brauche mehr Zeit. Ah, da ist B. Voll B vertauscht, Mann. Wuhu. Hey, was sind meine Minions? Hallo, ich brauche wieder Minions. Bitte. Fiese. Oh. Easy, Mann. Easy! Also bei denen wird schaffen, also was? Was? Hat nicht ernsthaft daran gezweifelt, dass sie das schaffen? Ich bin leicht pikiert. Ernsthaft. Wirklich leicht pikiert. Was ist das? Ah. Was? Also der kleine Button am Xbox vis-à-vis von Home. Was? Was? Was, ich nenne da einfach immer noch Select, weil es die gleiche Position beim alten NES-Controller ist. Ach so. Okay, fair enough. Was, Y? Mach ich ja die ganze Zeit. Chillet's doch, Leute. Mach ich ja. Welche Schwierigkeitsstufe hast du? Anfänger natürlich. Was denn sonst? Oh, es leckt wieder. Oi, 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 oi. Gut, da noch was. Eine Hose. Aus Fähli, okay. Also, ja, schwierig war jetzt das also nicht gewesen, ja. Das ist noch etwas Spannendes. Dass das immer, oh, dass ich immer muss aufsammeln muss. Das ist schon ein bisschen doof. Bei diesem Boss hast du jetzt gut den Nachteil vom Necro gesehen. Was, keine Gegner um, umso schwerer einen Boss zu killen. Ja, aber er spawnt ja die ganze Zeit Mobs. Also, kein Problem. Also, ich glaube, schwierig wird es erst dann, wenn ein Gegner keine Mobs spawnt und du keine Mobs mehr hast. Also keine Dings mehr hast. Ah, jetzt bin ich wieder hier. Okay. Ah, I see. Ah, das hätte ich aber vorher auch noch können brauchen. Merci für nichts. Gut, gehen wir wieder zurück. He? Mein Herz, wieso? Was war? Was ist passiert? Resil, drück mal Select. Aha, ja. Durch die hohle Gasse soll es gehen. Ich sehe ja auf der Minimap, wo ich durch muss. Alles gut, alles gut. Ihr seid zurück. Jupp, hello. Die alten Ruinen sind sicher. Eurem Dorf droht keine Gefahr mehr. Wirklich? Ha! Beim Licht. Ihr wurdet vom Himmel geschickt. I know. Oh. Wie runtergefallen. Ist gelaufen. Dafür haben wir heißen Eintopf, gute Gesellschaft und... Bleibt auf ein Getränk. Tönt solid. Spült den Eintopf damit herunter. Es wäre uns eine Ehre, wenn ihr uns Gesellschaft leistet. Story-Twist, wie so ein Mensch, wo ich vom Himmel gefallen bin. Oh, es leckt hure, es ist so schade. Totenbeschwörerin, die vom Himmel gefallen ist. Kann man machen. Oh! Okay. Cool, sie haben mich vergiftet. Nice. Ist das der Dank? Ist das euer Dank? Ich rette euch und ihr vergiftet mich. Nein, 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 das finde ich nicht in Ordnung. Hure frech. Also wirklich. So dreckig, wie die einem in den Rücken fallen, das geht ja gar nicht. Ich rette nie mehr jemanden. Das schreit nach Rache, Leute. Das schreit nach Rache. Ich sah meinen Leichnam und aus meinem Mund kroch Hass. Ein Vater verbrannte seine Kinder auf einem Scheiterhaufen und eine Mutter formte aus der Asche ein neues Zeitalter. Okay. Wieso laggt es bei dir so? Ist ja schlimmer, als wenn ich es auf dem Stream Deck zocke. Ja, aber wirklich. Also ich sah, wie die Schwachen erstarkten, ein Rudel Lämmer, das sich an Wölfe lappten, Tränen aus Blut regneten auf ein Wüstenjuwel und der Weg zur Hölle wurde entzweigerissen. Ich weiß nicht, warum es so laggt im Fall. Dann kam ein Speer aus Licht und durchschlug das Herz des Hasses und der gefesselt war, wurde befreit. Rathmas Prophezeiung. Das ist dein. Oh! Wir sind nicht die Ersten anscheinend, hä? Ja, das Game ist wirklich cool eigentlich. Also, es ist schon ein bisschen blutig und so. Ja, für jemanden, der nicht gerne so blutige Spiele hat und Games hat und Filme und Serien und so, ist es schon sehr blutig. Muss ich schon sagen. Mhm. Zum Glück ist der Detailgrad jetzt gerade nicht so hoch. Ich kann mir vorstellen, dass es recht widerlich ist. Beim oh, wow. Körper der Mutter. So. Werdet ihr ihre Herrlichkeit bezeugen? Bevor ihr sterbt. Hast du das ernsthaft das Gefühl, du kannst mich opfern? Ist noch nicht so weit. Sie kommen! Ich bin verwirrt, aber okay. Dorf. Aufstehen! Steh auf! Wir müssen uns den Weg freikämpfen! Da! Ergreift sie! Möge das Licht uns schützen! Holy shit, was ist denn hier wieder los? Noch ein bisschen mehr Hack and Slay. Okay! Also die, die wir gerettet haben, die haben keinen Bock mehr auf uns gehabt in diesem Fall. He? Zum Glück haben wir vorher noch etwas von ihnen gekauft. Jetzt seid ihr gesegnet, wie wir. Hä? Was labert die, Mann? Wenn es das Licht so will. Das ist der Josef. Komm, Josef, erzähl mir mal, was passiert ist. Ich seid der Wahnsinnige aus den Schuppen. Ah, das ist der. Diese Ketzer haben mich betäubt, als ich von den Ruinen zurückkehrte. Genau wie euch. Ich kam wieder zu mir und floh. Ich versuchte, in die Kapelle zu gelangen, aber sie war verschlossen und... I. Aber ja, Gift und so, hä? Übel ist das. Hey, Verabundo! Aus Blut? Sie müssen sie mir gegeben haben. Ein blasphemisches Ritual. Wie haben Sie davon erfahren? Vielleicht liegt die Antwort in der Kapelle. Sie haben sie aus einem guten Grund abgeschlossen. Diese Frau, die sie angeführt hat, könnte den Schlüssel haben. Hm. Salut. Kapellenschlüssel, let's go. Also, du hast gesagt, ich soll mal schauen, wie gross die Map ist. Ja, solid. Kann man machen. Havesar. Ja, dann cool. Oh. Gut, gehen wir mal da die Kapelle suchen, oder was auch immer das ist. Aber was ich musste feststellen, die Musik ist noch recht chillig. Die Dunkelheit an diesem Ort läutern. Seht hinein, aber beeilt euch. Hey, sie darf alles abfackeln. Blüten, so wie die, die mir eingeflößt wurden. Ist das echt? Cutscene. Schon gut gemacht. Und los geht's. Was? Los geht's. Geht's erst jetzt los? Ich meine, es ist schon vorher losgegangen. Jö, das herziges Dorfkilleli. Schändlich. Unser Vater hat euch einen Pfad der Erlösung aufgezeigt. Und trotzdem kommt ihr bei jeder Gelegenheit davon ab. Vergeben sei uns unsere Sünden, oder wie ist es gegangen? Zockt. Ihr begehrt und stehlt. Schändlich. Aber es sieht wirklich schön aus. Also mit diesen Blüten, es sieht hure schön aus. Ist ihr Geburtsrecht. Oh, die Stimme ist Hammer. Meine Kinder, die Herrscher der Hölle, wollen unsere Welt verschlingen. Das ist die Stimme von Angelina Jolie, kann das sein? liegt nicht im Licht, sondern in euch. Glaube lehrt euch, das Verlangen des Herzens zu verleugnen. Er hat euch zu Gefangenen in euch selbst gemacht. Sprengt eure Ketten und erkennt, wozu ihr bestimmt Tschüss, Massi. Sprengt eure Ketten und erblüht in freiester Sünde. Tschüss, Floru. Widersteht ihrer Versuchung! Ah! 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 Barney, ich bin es. Ich habe euer Kind in diese Welt gebracht. Ah! Uiuiui. Oh mein Gott, du ein Psycho. Jesus Christ. Sie sind erwacht, Mutter. Die ersten von vielen. Aber die Qualität ist gerade ein bisschen mies. He? Und setzt deine Vorbereitungen fort. Nun beginnt unser wahres Werk. Ja, aber Dings, Angelina Jolie hat Maleficent gespielt. Von dem her passt es wirklich sehr gut. Kurze Frage in die Runde, nehmt ihr auch ein Messer mit ins Kille? Nein, eigentlich nicht so. Ich kann nicht mal in die Kille, um ehrlich zu sein. Ich dachte, die Dunkelheit hätte euch verschlungen. Oh, die Kille brennt. Ich habe euch hierher geschleppt und diesen verfluchten Ort niedergebrannt. Was ist euch dort zugestoßen? Ich sah eine Vision. Ein gehörnter Dämon. Sie sagte, die Herrscher der Hölle nahten heran. Sie wollte den Menschen dabei helfen, zu überleben. Kann ich die Kille fangen verbrennen? Sie nannte sie ihre Kinder. Und sie begrüßten sie wie eine Mutter. Mutter? Nein, das kann nicht sein. Ich muss der Kathedrale Bericht erstatten. Hör zu. Im Osten befindet sich ein Eremit, ein Mann mit fragwürdigen Loyalitäten. Aber er kennt das Verbotene. Er könnte nützlich sein. Bringt ihn zur Kathedrale in Kyovashad. Dann werdet ihr die Gunst des Lichts erhalten. Als Totenbeschwörerin. Ich weiß nicht, ob das Sinn macht oder schlau ist, aber ja, ist gut. Erkennst du den Priester? Also inwiefern erkennst du den Priester? Innerhalb vom Game oder seine Stimme, oder wie meinst Nennt sie nicht so. Sie ist ein Dämon, Lilith. Die Predigten sagen, dass sie sich als Mutter von Sanctuario ausgeben wird. Aha. Wenn sie hier ist, dann war es die Sünde der Menschen, die sie hergeführt hat. Ah, da in der Cutscene. Nein, im Fall voll nicht. Hätte man den müssen erkennen, oder wie? Ich kann mal schauen, ob es sonst noch ein bisschen Zeugs hat hier so. Hat man ihn müssen erkennen? Vielleicht habe ich einfach auch zu wenig aufgepasst. Teile von ihm habe ich schon getroffen, okay. Das klingt doch gut. Ah, ist es... Nein, das war nicht der Enthauptete gewesen, oder? Der, der enthauptet war vorher. Also der, der sich in Endboss verwandelt hat. Oder ist es der gewesen? Ist es der gewesen? Oh Mann. Ja, wie wollte ich ihn erkennen, so ohne Kopf? Ist doch schwierig. Altar von Lilith. Okay. Dauerhafte Macht das Sinn? Aber okay, I guess. Yeah, Stufe 5. 100 Punkte. Ja, aber ernsthaft. Ich meine, wie? Oh, was ist denn das jetzt? Buch der Toten. Oh shit. Was ist das? Was kann ich jetzt hier machen? Was ist denn das jetzt wieder? Oh, das kommt verdammt verzögert, Mann. Also opfern. Wir können einen zusätzlichen Plänklerkrieger auferstehen lassen. Jedes Mal, wenn ihr einen kritischen Treffer zieht, ist der nächste Angriff ein kritischer Treffer. Okay. Und was muss ich jetzt opfern? Ich sehe es gar nicht, was ich muss opfern. Ah, oh, okay. Ja, shit happens. Gut. Gehen wir weiter. Hey, Reli. Komm. Oh Mann. Jetzt habe ich gehofft, dass ich Menschen auch kann, ah, hier. Aber das ist ja eigentlich noch... Das ist doch eigentlich noch cool. Da kann ich das jetzt nochmal machen. Ah nein, jetzt ist er wieder gefreezed. Jesus. Ah, okay, da kann ich immer hin und her einfach. Okay. Ah. Ich finde das aber besser. Was ist das? Ah nein, das wollte ich nicht. Weißt du, dass wir schauen, wo B ist. Nicht, dass ich das falsch drücke. Das ist halt beim Switch-Controller komplett anders. So. Gehen wir in den Keller rein. Ich hätte wohl nicht so viel sollten überspringen beim Game, aber du zockst halt mit dieser Gruppe, dann wartet die nicht immer. Ja, das stimmt. In der Gruppe geht's mir aber auch ein bisschen zu schnell für. Das finde ich aber auch schade. Darum, ich tue zwar gerne in einer Raid-Gruppe. Was war denn das? Ich war. Also in einer Gruppe raiden oder so, easy. Aber ja, eben, durchs Game durchrushen mit einer Gruppe finde ich echt auch richtig uncool. Das mache ich nicht gern. Das mache ich echt nicht gern. Ist hier noch etwas? Nö. Ja, manchmal ist es, also ich finde es cool, mit Kollegen zusammen zu spielen und so, aber wenn du dann so die ganze Zeit so musst durchrushen, ist halt auch wieder schade. Ein loser Stein, okay. Wer versteckt Geld unter einem Stein? Steine. Ah. Cool. Ja, fancy. Ui, wie schnell. Yeah. Was ist da hinten? Oh, ein Eisbär. Oh, wow. Ey. Ich bin noch nicht bereit. Ah, weg, weg. Oh Mann, es liegt immer so grusig. Hey. Da rüsten wir aus. Oh, ah ja, noch Schuhe. Das ist immer so gut, so, ah, ich habe noch Zeug bekommen, das noch viel besser ist, als ich irgendwie vor einer Stunde hatte oder so. Halskette, Händchen, ja, solid. Ja, ein bisschen mehr Rüstung ist auch nicht schlecht. Opfer heisst, du hast keine Skelettkrieger, dafür aber mehr Power für andere Builds. Ah, ich finde, es ist doch ganz solide so, wie ich es jetzt gemacht habe, nicht? So, gehen wir da runter. Jetzt muss ich gleich schnell schauen. Wo muss ich her? Ah, ich bin auf der falschen Spur, hätte ich fast gesagt. Gut. Ich verabschiede mich. Hey, Resil, mach's gut. Ich wünsche ein ganz schönes Tag noch und ein schönes Wochenende. Und denkt daran, Leute, am Montag ist dann wieder Dings, Gaming News, hä? Nicht vergessen, Gaming News. Mhm. Also, oh Jesus, ich könnte ja jetzt eigentlich... Das ist halt so ein bisschen zu fies, he? Man könnte so viel Zeit verdörlen und da einfach irgendwie links und rechts ein bisschen schauen, was da noch alles ist. Was ja auch cool ist, weil man echt auch easy belohnt wird, finde ich. Ein Schöpfling, was ist denn das hier? Ew. Eiersack. Oh, es laggt, es laggt, es laggt. Ah. Oh, ew, Spinne, nice. Ja, da darfst du einmal keine Spinnenphobie haben. Ja, das wäre jetzt so solid. He? Da. Ah. Da ist schon noch mal eine. Ui. Da ist schon ein Wirt. Ich brauche mehr Zeit. Hochklettern kann ich auch, okay. Cool. Ja doch, also ich kann verstehen. Also es ist irgendwie so... Wie soll ich sagen? Es ist ein bisschen blöd, wenn ich es sage, aber es ist so eine Mischung zwischen gemütlich und cool. Also mit gemütlich im Sinn von es ist nicht huere schwierig. Und das finde ich mir noch chillig. Also manchmal muss ich ein bisschen schauen, aber Es ist halt ein Hack and Slay, also. So, wir gehen jetzt aber da wieder retour. Und da nicht zu viel Zeit verdörlen, hä? Oh, ein Stab. Also, gehen wir da weiter. Weiß, blau, gelb, orange. Was Schrott bis supi-dupi. Aha, orange ist gut, okay. Orange haben wir gerne in diesem Fall. Kannst du mir das damit sagen? Hey Suri! Nicht für Arachnophoben, definitiv nicht, nein. Aber sind wir ehrlich, das Spiel ist ja grundsätzlich eher gruselig. Von dem her, und blutig und so. Von dem her ist man... Ja. Ist ja... Muss man eher ein bisschen sich bewusst sein, wahrscheinlich, dass da Sachen... Oh, Eisbeere, okay. Was? So ein bisschen farmen kann man auch noch. Das Spiel wird ja immer besser. Nein, ich finde es echt noch gemütlich. Also... Ja. Also, ich gehe mal davon aus, dass dann noch mehr kommt mit der Zeit. Aber bis jetzt ist es teuflisches Folio, so. Manchmal ist es ein bisschen leer, so. Also, es darf ich so ein bisschen noch mehr Zeug haben. So, weißt du, was ich meine? Ich meine, es ist jetzt halt so ein bisschen leer. Gerade an das vor allem, heute. Gehen wir mal da rein. Ist hier jemand? Also in der ersten Stadt sollte ich schon noch kommen. Im Inventar hast du auch Tränke mit diversen Eigenschaften. Die kann man dann auch brauen. Oha, okay. Interessant. Das ist mir vielleicht auch noch. Was handelt ein Heillos? Sie sehen frisch benutzt aus. Okay. Kräuter, Pilze, Organe, nicht zum Kochen. Organe? Was? Pilze? Kräuter? Warum sollte ich mit denen nicht können? Was versteckt ihr dort hinten? Was auch immer da köchelt, riecht furchtbar. Schade. Aber ja, gehen wir mal da runter. Oder da rein. Kurze Zähne. Jung. Gerade erst verwandelt. Wieder leckige Cutscene. Das ist schon schade. Das tut mir furchtbar leid. Sorry für das. Du hast in dem Fall noch nicht, Suri. Ui. Not your fault. Danke. Bin ich froh, dass es nicht mir zugeschrieben wird. Wenn ihr in mein Haus eindringt und meine Sachen durchwühlt, dann habt wenigstens den Anstand, mit mir zu Abend zu speisen. Ich muss sagen, das sieht voll gemütlich aus. Ich bin wirklich sehr hungrig. Aslanori! Hey, merci vielmals für die Race. Das ist mega lieb. Und herzlich willkommen bei uns auf brack.ch. Wir sind gerade Ich wünschte, sie wäre es nicht, aber sie ist wahr. Ich hoffe, ihr habt einen schönen Stream gehabt. Was habt ihr gespielt? Warum hatte ich diese Vision? Bedankt euch bei diesen netten Dorfbewohnern, die euch Liliths Blut gaben. Das Blut eines Dämons. Nicht irgendein Dämon. Ich soll sagen. Die Tochter des Hasses. Hallo zusammen. Die Mutter Sanctuarius. Merci für den Raid. Sie wurde vor Ewigkeiten verbannt. Aber diese Welt ist ihre Schöpfung. Ihre Rückkehr wurde prophezeit. Was will sie? Das ist die Frage. Dankeschön. Sanctuario war schon immer im Zentrum des ewigen Konflikts gefangen. Einem Krieg zwischen Engeln und Dämonen. Doch Lilith dient keiner Seite. Sie hat ihre eigenen Pläne für uns. Und ich? Bin ich verderbt? Nicht sicher. Du bist tot, du Schwörerin, was Aber ihr erwartest habt eine Verbindung zu ihr. Was werdet ihr unternehmen? Die Bindung nutzen. Herausfinden, was sie vorhat. Gut. Dann stehen wir das gemeinsam durch. Ruht euch noch etwas aus. Dann begeben wir uns nach Kyovashad. Wenn wir Lilith nicht aufhalten, sind wir alle verdammt. Ja, ich habe mir noch so gedacht, er sieht voll nett aus eigentlich. So, hä? Aber ja, gut. Cool, jetzt haben wir den auch getroffen. Wunderbar. Und wir begeben uns in diesem Fall jetzt weiter. Und hey, merci vielmals für euren Raid. Mega, mega lieb. Was habt ihr dir gespielt? Habt ihr auch Diablo gespielt? Ich habe übrigens erst gerade angefangen. Ich habe noch nie Diablo gespielt. Und Liliths Übel breitet sich aus. Ich muss noch kurz zur Info. Irgendwie habe ich ein bisschen Grafikprobleme. Keine Ahnung warum. Darum ist die Qualität nicht so hübsch und darum ruckelt es etwa die. Sorry for that. Ich hoffe aber, ihr habt einen schönen Stream gehabt. Die erste grösste Stadt. Ja, da gehen wir jetzt auch her. Oder so in die Nähe, einmal zumindest mal. Ah, weißt du was? Komm hier. Mit Lag spielen ist auch mal noch eine andere Herausforderung. Von dem her. Mit Lag spielen kann nicht jeder. Normal spielen kann jeder. Mit Lag Hardcore spielen kann auch jeder, aber mit Lag spielen. Sorry, aber das ist eine Herausforderung für sich. Nie gedacht, all das selbst zu erblicken. Ich verschrecke einfach immer noch jedes Mal beim Level Up, Mann. Ernsthaft. Ah, hey, gerne ist auch mein erstes Diablo, mein geiles, also mega geiles Game, bin nur am Grinden. Wirklich, ey, also ich habe noch nie Diablo gespielt, muss ich zugeben. Es ist mir eigentlich, also ich bin sonst auch eher die, die eher gerne schöne Games spielt, sag ich jetzt mal, und nicht so blutige. Aber nein, ich muss wirklich sagen, ich finde es bis jetzt recht solid. Also, wenn ich die die Grafikprobleme gelöst habe, könnte ich mir sogar durchaus vorstellen, dass ich noch die mal weiterspiele. Wo jetzt hier in diesem Stream, also ich erkläre ein kurzes Konzept von brack.ch, also brack.ch. Wir sind ja Online-Händler in der Schweiz, ein grosser. Und wir dürfen in der Woche streamen, mehrmals. Wir stellen auch immer die Neuheiten vorstellen, die wir bei uns im Shop haben. Und ja, Diablo ist natürlich eine davon. Und wir schauen immer so ein bisschen die Neuheiten reinschauen. Unsere Streams gehen immer so um die 2 Stunden. Einfach damit wir so ein bisschen können, ja, die Neuheiten vorstellen und mal schauen, wie das Game taugt und so. Und von dem her, yes, da seid ihr jetzt gelandet. Also merci vielmals. Und dann, wenn wir die dann auch privat weiterspielen. Aber ja, auf diesem Kanal wird es nächste Woche ein anderes Game geben. Ja, was? Meine Katze ist gerade am Motzen. Hey Paul! Beim nächsten Level Up kannst du ruhig mal auf den nächsten Knoten, dann hast du mal mehr Fähigkeiten. Das stimmt, ja, das haben wir eben letztens noch überlegt. Aber dann habe ich gefunden, ich mache jetzt einfach das so schnell bis fertig und dann ist gut. Stoppe nur mal kurz vorbei, um zu fragen, wie du es momentan findest. Ist noch cool, Werner. Ich finde es echt noch geil. Ja, kann mich nicht beklagen. Ich finde es noch ein gutes Game bis jetzt. Hack and Slay ist nicht so das Killigste, finde ich, aber solid. Doch solid. Schon über ihren heiligen Vater schwadronieren hören. Schwadronieren, nun, geiles Wort. Er ist echt. Ein Engel wandelt unter uns. Oha. Und wenn er erfährt, dass Lilith hier ist, wird Blut fließen. Sie sind uralte Feinde. Sie werden die ganze verdammte Welt in ihren Streit hineinziehen. Es sei denn, wir können das verhindern. Oha. Hey, ich habe alles abgestellt, was ich konnte. Ich spiele nicht mal. Nicht mehr weit. Die Grafik, ich habe sogar die Grafik auf Mittel abgestellt. Und das ja wirklich echt so ein trauriges Dings ist. Ja? Die Inschrift ist voll klar. Das möge Licht von Vath Inarius auf alle meinen Reisen dieses heiligen Landes herrsch. Was? Irgendwas. Wendet Antlitz seinem ganz und findet irgendwas. Okay. Fair. Yes, also vielleicht tut es weniger komisch rumliegen, wenn ich nicht streame. Das kann gut sein. Obwohl eigentlich meine CPU ist zu 5% ausgelastet und RAM zu 77%. Also das ist easy. Aber irgendetwas mit der Grafikkarte ist nicht ganz in Ordnung. Um die Stadt zu betreten, müsst ihr zuerst. Dafür bleibt uns keine Zeit. Das heisst? Ignorieren, oder was? Wer Kyovashad betreten will, muss ein Läuterungsritual durchlaufen. Eine bedeutungslose Geste. Tschüss, Suri, mach's Doch gut. manche finden Schönes Trost Weekend. Die 20 Minuten ist Feierabend. Ja. Lasst ihn passieren, Junge. Ich habe jahrelang versucht, Lorath zu dem Ritual zu überreden. Nun gut, aber die bleibt hier. Entschuldigung. Wir treffen uns drinnen. Nicht die Ernst. Nehmt ein Stück heiliges Zedernholz vom Schrein und schreibt die Sünde darauf, die auf euch lastet. Sünde. Dann werft es in die Feuerschale. Da brauche ich aber einen Wie das Baum Feuer und das kein Holz Feuerholz. Wird Also das kein Licht Shit. eure Sünde verbrennen. Oh Mann. Dabei habe ich gehört, es ist nicht so ein Heavy Game für den PC. Ich weiss im Fall nicht, an was es liegt. Es gibt mir immer die Meldung, dass Treiber veraltet sind, aber meine Treiber sind up to date, darum bin ich irritiert. Keine Ahnung, vielleicht stimmt irgendeine Einstellung nicht. Ja, ich habe sogar das Fenster aufgemacht, genau. Ja, das liegt immer noch. Falls du privat mal weiterzocken willst, können wir auch mal in einen Dungeon oder helfen beim schneller Leveln. Ich habe einen Plan. Pascal und Marco sind auch in diesem Clan. Ist gut, ist gut. Ah, du hast einen Clan. Ist gut, ich würde mich auf jeden Fall bei dir melden. Merci vielmals. Ja, wir müssen jetzt was machen? Das Holzshit. Was? Furcht, Wut, Stolz, Gier. Unleserliches Kritzel. So. Das ist Zeitverschwendung. Habt ihr etwas gesagt? Alles gut. Da, darf ich rein? Ich habe es gemacht. Es ist vollbracht. Gut. Ihr müsst das Gefühl haben, dass euch eine große Last von den Schultern genommen wurde. Ja, absolut, total. Willkommen in Kyovashad. Ist gerade viel leichter ums Herz. Hey, nein. Yes, wir sind in der Stadt. Sehr cool. Also jetzt gerade. Jetzt. Vorrangige Quests. Okay. Was ist denn mit dem? Also, Wir gehen da was rein. habt ihr auf dieses Stück Holz geschrieben? Wahrscheinlich überhaupt nichts. Ich würde es verstehen. Psst. Nun, ich glaube, es spielt keine große Rolle. Aber nö, ist noch zu teuer, hä? Ich werde mich in die Trockensteppe begeben, um den fahlen Mann aus eurer Vision zu suchen. Meine Katze Ich räkelt muss sich am Boden. wissen, Ich glaube, sie ist neidisch. welche Rolle er bei all dem spielt. Doch während ich meinen Handel abschließe, müsst ihr noch etwas beschaffen, das mir gehört. Ein Händler im Zentrum der Stadt hat es. Sagt ihm einfach, dass ich euch geschickt habe. Machen wir. Was? Gibt es irgendwie einen Buff oder was? In der Beta habe ich eines der richtigen Entscheidungen genommen, aber im richtigen Spiel dann auch einfach gekritzelt. Wieso würde es irgendwie einen Buff geben oder wie? Hure fies. Opfern, Dämonen beschwören, all die wunderbaren Gaben von Lilith verfeinern. Aha. Also Schnellreisepunkt aktivieren. Senkt Rücken, trübe Augen. Dieses arme Was ist das denn Ding hier? ist praktisch Krähenfutter. Für den Preis habt ihr Glück, dass sie vier Beine Ah, hat. hier. Sehr gut. Yes. Cool. Ja, hey Leute, es ist aber schon 4:45. Weiter kommen wir leider wirklich nicht. Aber immerhin habe ich es noch in die Stadt geschafft. He. Immerhin habe ich es noch in die Stadt geschafft. Aha. Okay, cool. Also ich muss sagen, das Spiel finde ich wirklich noch cool. Also es macht noch Spaß. Es ist ein bisschen düsterer als die Games, die ich mir gewohnt bin. Aber sonst muss ich sagen, echt nicht schlecht. So, jetzt habe ich voll die Musik abgebrochen. Sorry for that. Was gibt's hier? Buff nicht, oder? Okay, nicht, dass ich wüsste, aber ich habe es einfach lustiger gefunden. Okay, fair. Yes, also hey, merci vielmals für alle, die zugeschaut haben, und sorry nochmal für das Umgelegen. Ich kann mir echt nicht, also ich muss wirklich ein bisschen recherchieren, an was das es liegt. Ich weiss echt nicht, warum das so ist. Ich sage es mal so, ich hoffe schwer, dass, wenn ich mal privat weiterspiele, dass ich es auf hoch kann spielen kann. Weil für etwas habe ich einen guten PC. Ich habe einen fucking Gaming-PC, come on. Ja, also, meine Lieben, genau. Am Mänti ist Gaming News Podcast. Am Mänti streamen wir hier live Gaming News mit allen Neuheiten etc. Alles, was so in der Gaming-Geschichte gerade so passiert. Am 3, der Nico und ich. Genau, es ist nämlich wieder so weit, endlich wieder Gaming News Podcast. Dienstag ist wieder am 3, am 1, 13.00 ist Klemmbausteine Stream. Und am Freitag bin ich näher dran mit Park Beyond wieder. Genau, die Woche darauf aber wird dann der Troy wieder am Mittwoch gamen, etwas anderes. Genau, aber ich bin dann eben in der Ferien, darum muss ich jetzt nächste Woche spielen. Muss. Ich muss. Leute, ich muss Gaming-Streams machen, das ist eine Tragödie. Aber ja, jetzt hast du sozusagen das Tutorial hinter dir und bist nur noch so wenige Minuten vom Online-Mehrspieler-Modus weg. Aber ich bin wahnsinnig gern eigentlich so Singleplayer-mäßig unterwegs. Aber das ist gut so, das ist okay. News für Steffi habe ich schon. Barbie-Autos soll man in Forza fahren können. Oh Jesus Gott. Ist gut, danke für die News, Patrick. Merci vielmals. Ich wünsche euch ein ganz, ganz, ganz ein schönes Wochenende. Jetzt ist ja wieder schön Wetter. Genießt die Sonne, erholt euch gut. Merci für alle, die da waren. Ich kann es nur noch schnell wiederholen. Am Montag, am 3 sind wir wieder für euch am Start mit den Gaming News. Wunderbar, dann wünsche ich euch noch einen schönen Rest. Und wir sehen uns am Montag. Bis dann. Tschüss zusammen.